Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Together Minecraft Part 29, heute mit dem DefRex6 alias Bobby. Hallo. Ja, wir sind am Nachvertonen und ja, es Wieder hat mal. Wieder mal, es hat beim Aufnehmen ein paar Fails gegeben, also besser gesagt, der originale Part 28 hat es gar nicht aufgenommen gehabt. Ich würde mal sagen, bauen wir doch ein bisschen ab, dann können wir da so Wasser reinmachen. So unter das Haus, das sieht eh geil aus. Ja, sicher. Ja. Immer. Kommst Noch du nicht gleich, gesehen. oder was machst du genau? Ah, du baust noch Zuckerrohr ab, ja, das ist ja gut. Zuckerrohr abbauen habe ich gehabt. Jetzt gar nicht, keine Ahnung, ich komme, glaube ich, jetzt. Eben, und Original Part 28 hat es gar nicht aufgenommen gehabt. Dort haben wir dort gemacht? Genau, dort haben wir so eine Plattform gemacht bei den Monsterfalls, so ein bisschen drüber aus Glas, nur einen kleinen Teil, dass man ein bisschen reinschauen kann. Und den Weg ein bisschen besser. Darum sagen wir am Anfang von Part 28 auch Part 29, weil es Part 28 nicht gibt. Also doch, ja, egal. Da werden wir euch aber sicher noch zeigen im Part 31. Weil wir jetzt gerade zwei Parts nachher betonen, Part 29 und Part 30. Das ist Part 29 logischerweise. Ja, machen wir doch ein bisschen Wasser rein, hä? Genau. Ja. Sonst wird es ja keinen Wasserfall geben. Ja. Machen wir dann Lavafall? Nein, das ist scheiße. Ja, egal. Ja, wir haben so Weihnachten gehabt, so schöne und so, ja, keine Ahnung. Ja. Der Part kommt wahrscheinlich morgen nur. Geschenke sind zwar auch schon mehr gewesen, aber... Ja eben, als ich unter den Weihnachtsbaum geschaut habe, ist schon der erste Schock getroffen. Das Geschenk war weniger gross gewesen als erwartet. Oha, auch im Fall ein kleines Geschenk kann viel Wert haben. Ja, du weißt das natürlich gut, ja, wenn man kifft, ist alles möglich. Puh. Ja, Ja. nein, das ist nur natürlich nicht so. Ja, klar. Ist ja logisch, ich meine. Sonst würde ich es ja nicht sagen. Ja. So ein bisschen Zeug wegnehmen, aber irgendwie ist es ein bisschen komisch, weil das Wasser fließt immer nur auf die eine Seite und dort hat es nichts dazwischen. Warum stimme ich einfach am Stein? Jetzt wird's knapp. Er drückt doch Shift. Den kannst du nicht runterfallen. Jetzt da, haha, jetzt hast du abgefallen, wo du Shift gedrückt hast. Hast du gesehen? Oh. Jetzt hast du etwas dazu gelernt. Das geht doch. Ja. Hättest du jetzt nicht gewusst, hä? Shit. Ja. Und was ich nachher wollte sagen, Leute, ihr habt sicher schon lange gesehen, das mache ich ja schon recht lange, das habe ich noch nie erwähnt. Ja, was machst du jetzt mit dem Dirt? Wir brauchen nicht so viel Wasser. Ja, das stimmt, aber das geht trotzdem nicht, sehen wir jetzt. Ja. Eben, das bei den YouTube-Videos, da habe ich hinter den Partnamen, also irgendwie so Beispiel Let's Play Together Minecraft Part 29, dann Abstandsstrich und dann noch so ein Zweititel, was so wie, ja, so sagt, was denn man in dem Part sieht. Das ist natürlich noch praktisch, dann wisst ihr ja, was passiert. Genau. Ja, das wollte ich sagen. Und ich glaube, euch stört es ja auch nicht so, wenn ich ein bisschen Musik hier tue da. Was ich jetzt wahrscheinlich wird machen. Wenn man es nachher vertun, muss ich die Musik immer im Nachhinein rein tun. Merkt ihr natürlich nicht, weil die Musik ist bei euch einfach da, aber ich merke es natürlich. Ja. Genau, da wollte ich auch noch sagen. Also es wird vielleicht gehen ab. Die Abstufung ist eigentlich ein bisschen komisch aus, habe ich das Gefühl. Müsstest du zwei Player haben. Ja, wie das Media, ja, VLC, aber dann ist es, ja, keine Ahnung. Es wird schon gehen, aber ja, da mache ich vielleicht das nächste Mal gescheiter so. Eben, wenn euch der Musikstil nicht gefällt, dann deabonnieren, nein, nein, warte, ich muss sagen. Nein, dann schreibt es in die Comments. Ja, und noch mehr Dirty machen natürlich, nein. Dann hoffen wir natürlich, ihr habt schöne Weihnachten gehabt und viel Geschenke bekommen, bla bla bla, bli bli blu, blu blu bli. Genau, das wollte ich auch noch sagen. Und nebenbei noch so zum Sagen, es wird dunkel, weil wir nicht mehr pennen. Ja, da sehen wir jetzt gerade. Das sehen wir jetzt, glaube ich, nicht wollen. Shit, Ah, alle da hast du Kürbisse mal sind gut, gesagt. hast du das gesehen? Alle Nein, du Kürbisse. hast sicher wieder gesagt, oh, so ein geiler Sonnenuntergang, den musst du dir unbedingt nachher anschauen. Nein, ich habe, glaube gesagt, alle Kürbisse und das ganze Weizenfeld ist gut. Geh weg dort, ich kann über dich einbauen. So, ah, Feile, da regt die Huren. Und wir sind jetzt Ferien, das heisst, es wird vielleicht ab und zu einen Part geben. Wieder mal, ausnahmsweise. Nein, wahrscheinlich wird es nicht mehr Parts geben als sonst. Es ist einfach so einer pro Tag oder so. Aber wir werden wahrscheinlich mehr aufnehmen als sonst. Das bedeutet einfach, dass dann nach der Ferien wahrscheinlich relativ lang Parts gibt, wo... Ach, Doppelfail. Das ist schon geil. Eben, dass dann nachher Parts gibt, wo wir schon recht lang vorher aufgenommen haben und dann können wir dann eh gerade auf Comments eingehen oder so. Aber da sagen wir sicher noch in den nachfolgenden Parts, weil jetzt haben wir noch keinen aufgenommen. Ja, jetzt kommt der mögliche Penny. Ja, drück mich nicht mehr aus dem Wasserfall, Mann. Ja, der Schwäche verliert. Ja, und ich hab gewonnen. Schön gesehen. Schau da, die Pumpkins sind alle gut, holy. Holy shit. Da haben wir das Ding noch nicht gehabt, oder? Der Baum. Baum? Baum. Weihnachtsbaum. Den haben wir noch nicht gehabt. Stimmt. Das ist damals schon vor einem Weile aufgenommen. Checkst. Nein, eigentlich nicht, aber... Da haben wir am Wochenende aufgenommen. Und den Baum haben wir am Montag angefangen. Ein Baum? Der Weihnachtsbaum. Wo bist du? Ah, der Weihnachtsbaum. Was ist? Ja, genau. Den haben wir logischerweise noch Wir nicht haben einen gemacht. Baum gemacht. Den könnten wir auch im Let's Play vielleicht noch einmal zeigen oder so und vielleicht mal auf der benannt oder so. MC Stuff left the game, Video, geil. Ich hab zwei Kohle gefunden, hey, was steht da alles noch gestanden? Ist schon krass. Und Verarschung. Ah ja, jetzt könnten wir mal in diesem Raum da weiterbauen, keine Ahnung wieso, aber wird... Okay, machen wir es halt nicht, wieso nicht? Ich meine, wieso sollten wir das auch machen? Ja, ihr wisst ja gar nicht, dass dort der Raum hat. Doch, ich glaub schon. Ah nein, stimmt. Hab ich gar noch nicht Ja. eingeweiht. Das wär's ja nicht zu. Stimmt, da wär ich ja erst in diesem Part am Ende. Leute. Feien. Ja, genau. Ja, in dem Part so Hunger gehabt und er hat immer Ist da in Feien dem gesagt. Part gewesen? Das ist aber Nee. verdammt schade, dass Ja, wir ich glaub. den Ding gelöscht, dass wir den nachher tun. Das ist einfach verdammt geil gewesen. Ja, das ist ein guter Part. Ja, jetzt verdammt Hunger, ich hab noch nichts gegessen, Mann. Ich hab's Mittag, Mann. Und jetzt morgen ist ja gut. Es wäre gut. Also, apropos Joghurt. Ich habe es die meisten, oder nein, wahrscheinlich die wenigsten, aber haben vielleicht schon gemerkt, gesehen, dass wir auch so Real-Life-Videos machen, also nicht mit Games oder PC, sondern so sinnlose Videos halt. Nicht so regelmäßig, aber ab und zu. Ein bisschen mehr Aufwand und ein bisschen mehr Arbeit. Und, was ich wollte sagen, apropos Joghurt. Mit mehr Pixel. Ja, apropos Joghurt, wir haben so Joghurt-Fights. Zwei, also vor allem das 2 ist empfehlenswert. Ja, das ist noch spannend, da kann ich euch nur empfehlen, gehen mal auf Junior X5 Tage schauen. Ja. Und was ich auch wollte sagen, auf die Weihnachten habe ich eine geile Filmkamera bekommen. Wirklich noch voll geil, ziemlich, also mit der Video wie das Minecraft filmen. Nein, Scherzkeks. Ich sollte vielleicht nicht immer so Lebensmittel erwähnen wie Einweihen und Scherzkeks, weil ich habe mega Hunger, aber egal. Und Joghurt, ja, nein. Wieso? Von wegen Joghurt, werden wahrscheinlich jetzt eben in der Ferien ein paar Videos, also wahrscheinlich nur eins, wenn überhaupt eins, auf unserem Real-Life-Kanal kommen. Wenn schon, würde ich sicher ein Bulletin posten. Mit Green Gaming und dann vielleicht sehen wir es. Und sonst abonniert ihr natürlich am besten grad. Am besten Green X5 abonnieren, oder? Der seht ihr's dann. Ja. Das sieht schon ein bisschen komisch aus. Was haben die recht gehabt? Ja, schreibt in die Comments, was Was ihr für habt ihr noch gegessen? Was ihr für Geschenke bekommen habt und so. Und was auch immer ihr wollt in die Comments schreiben. Hugo. Was? Hugo? Was war bei euch das Weihnachtsessen Von gewesen? der Chinoise? Nein. Ja, das ist Nein, immer das nein, bei uns hat es Gleiche. etwas anderes gegeben. So, keine Ahnung, so sechs Sterne. Ja, da seht ihr den Weg, das ist geil. Hä? Habt ihr das schon Ja, gesehen? der ist neu. Ja, keine Ahnung. Nein, ich glaube nicht. Der ist eben neu. Nein, es hat eben nicht von der Chinoise Das gegeben, es hat so ein Ding gegeben, so ein Mischmasch, so Krokettli. Nein, zuerst irgend so eine Suppe ist noch easy gewesen, dann Krokettli. Oh, Krokettli. Wo immer der ist. Ja, keine Ahnung. Nein, Fondüsche sind es glaube ich sogar gewesen. Aber der Aha, Wasserfall nicht, ist genau. glaub jetzt weihe ich den neuen Raum ein. Einweihen, wir tun weihen. Jetzt sind ihr schon gespannt, jetzt, und ich würde es einfach zulassen und ihr werdet es nie sehen, aber ich mache es natürlich auf so, bei uns bin ich natürlich auch nicht. Oder schon? Du hast natürlich nie eine Schaufel Nein. dabei. Oh, ich bin nicht so böse. Schade, bin ich halt nicht so böse. So, Oh, und das ist der neue der ist ja geile noch mega, Raum, der noch der nicht ist ja mega fertig klein ist. gewesen, du. Das ist schon krass, wenn man nachher vertont und er in Wirklichkeit schon 20 Hektar groß ist. Nein, so groß wird er nicht werden, aber noch ein bisschen grösser. Ja, und man hat natürlich wieder einfach irgend so einen Scheiß gebaut und wüsste gar nicht, was wir da reinmachen. Unten machen wir im Fall auch noch zwei Räume im nächsten Part. Auf der Seite unten, im unteren Teil vom Haus. Wo wir auch nicht wissen, was Das drin glaub ich machen. schon nicht. Also ein Raum, glaub ich, auch nicht. So wie diese Kammer ist ja ganz... Weißt du, für was haben die Kuppel gemacht? Ich frage mich verdammt. Welche Die dort Kuppel? hinten. Da, schau jetzt mal. Ich zeig's dir grad. Ah, Schau die da, bei den da, Büchern. die, da. Siehst du? Ja, Die bei genau. den Büchern eben gehen. Weil dort haben wir ja wirklich gar nichts drin, außer Bücherregal. Das sieht verdammt geil aus von weit weg, aber was soll das? Das Wir sieht könnten geil aber aus. auch einen dort eben zum Beispiel unsere Betten und so machen und dann so ein riesiges Lagerhaus, weil wir haben jetzt da fast zu wenig Platz für Kisten. Oh, es geht aber. Zuschauen. Oh. Go. Go. Einweihen. Oh, weia. Röter. Am besten mit den Übeli drauf. Und natürlich mit Schlagrahm. Was willst du? Das ist das Nein. Beste auf der Weihe. Was willst du, Nein, Äpfel? Äpfel ist grusig. Was willst du? Zwetschgen. Nein. Krise. Krise ist gut. Zwetschgen. Oh ja. Was, Krise? Und Zwetschgen. Oh. Nein, Krise ist besser. Aha, das sind die beiden, die zwei Was willst schlechtesten. du? Der ist Äpfel noch besser. Äpfel ist voll scheiße, das ist gut grusig. Da ist ja... Keine Ahnung, war noch besser. Als Äpfel. Das sind ja Brötchen noch besser als Äpfel. Jetzt kommst du wieder mit deinen Fackeln. Ja, Und weißt sie noch, gehen woher nie dass sie symmetrisch kommen. auf, ich hasse das. Und jetzt mache ich die Wand nachher eh noch länger und dann kann ich es wieder abreißen und neu machen, wir müssen schauen. Aber holy shit, Wieso fange ich jetzt einfach auf singen? Was soll das? Das war jetzt völlig unerwartet gewesen, das hätte ich nie erwartet. Wir sollten vielleicht ein bisschen mehr so Mahagoni-Zeug machen. Was machst du eigentlich die ganze Zeit? Ah, du machst doch blödes Smiley, ja? Oder hat's da nicht Ja, schon lange da. gegeben? Ja, da. Nein, da kommt doch jetzt. Ich geh jetzt sicher mal schauen. Komm, komm, über, aber schau, du bist unten. Ah, dumme Fackeln, ja, da. Dann kann man Werkzeug holen, vielleicht. Vielleicht. Wir treffen mal eine Fackel. Fackel ist ja schwer zum Treffen, also ist irgendetwas. Du musst einfach 4 Fackeln setzen, bis eine im richtigen Ort ist, was shit. Oh. Da haben sich mal fahrlässige Behinderung genommen. Wieso baue die Fackel auf dort? Ja, siehst du, habe ich ja gesagt, jetzt baue ich alles wieder eins hinterher. Bis er ruhig kommt, bis er ruhig. Jetzt, wenn die ganze Fackel, jetzt baue ich alles wieder eins hinterher. Oh, der Part ist fertig. Ich würde sagen, ciao zusammen. Bis Oh. im nächsten Part. Ja, ciao.